Ja, moin moin liebe Freunde, ich bin der Dante zu dem Sparda und heiße euch herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play auf meinem Kanal. Und zwar spielen wir das neue Shadow of the Tomb Raider. Natürlich auf Ultra, alles hoch und die Grafik ist einfach wunderschön, wie ihr sehen könnt. Mega, mega geil. Ich freue mich richtig auf dieses Spiel. Natürlich ist es wieder von Square Enix, wie die anderen Teile auch von den neuen Konsolen. Und ihr wisst ja, Square Enix macht nur geile Spiele. Deswegen würde ich auch nicht lange drum herum schnacken, sondern ins Spiel starten. Let's go. Gesamtschwierigkeit. Was nehmen wir denn da? Initiationsritus. Ähm, Kampfschwierigkeit. Munitionskisten sind seltener. Feinde haben normale Gesundheit, fügen normalen Schaden zu und sind als Silhouetten sichtbar. Dann würde ich sagen, okay, ist das der normale Schwierigkeitsgrad? Zielhilfe aktiviert und zahlreiche Munitionskisten. Gut, ich muss sagen, ich kann leider komischerweise meinen Raiju-Controller nicht mit dem PC verbinden, obwohl es mit einem anderen Spiel ging. Mit dem Spiel hier komischerweise nicht. Und deswegen muss ich dieses Spiel jetzt auch mit Tastatur und Maus spielen. Deswegen bin ich auch gerade am Überlegen, ob ich lieber doch erstmal den einfachen Schwierigkeitsgrad nehmen soll, da ich ja jetzt nicht so unbedingt der lange PC-Spieler bin. Was meint ihr dazu? Ich meine, ihr könnt mir jetzt schlecht schreiben, ist klar. Deswegen muss ich jetzt ganz schnell mal entscheiden. Geländeschwierigkeit gibt es hier auch. Fahren, Rettungsangriffe, Basislager sind aktiviert. Dezente weiße Markierungen auf wichtigen Fahnen und normale Zeit für Rettungsangriffe, Basislager sind nicht aktiviert. Ach kommt, Freunde, wir spielen es jetzt einfach mal auf einfach. Obwohl, man kann hier auch noch die einzelnen Schwierigkeitsgrade darunter höher stellen. Rätselschwierigkeit, direkt so wie sie vor. Okay, alles klar. Okay. Okay. Ach, Freunde, komm, wir machen das jetzt erstmal auf einfach, denn ich muss mich auch erstmal mit der Steuerung zurechtfinden, da ich nicht auf dem Controller zocken kann. Und zwar auf der, stattdessen auf der Tastatur und Maus. Nehmen wir jetzt auch erstmal einfach und fahren fort. Gut, es geht los. Oh, Freunde, ich freue mich richtig auf dieses Game. Schon so lange. Und endlich ist es soweit. Shadow of the Tomb Raider. Gut, die Ladezeiten sind etwas länger, wie man merkt. Aber dafür sind die Sequenzen umso besser. Okay, ich bin mal still jetzt. Oh, okay. Das war mein Fehler. Ich musste was drücken. Alles klar. Da hätten wir auch noch Stunden hier rumsitzen können.
Jonah, hörst du mich? Lara, alles okay? Jonah, ich bin hier. Ich stecke hier irgendwie fest. Ein Felsbrocken hat mich erwischt. Nicht bewegen, ich hol Hilfe. Nein, ich bin direkt hinter Trinity. Ich will keine Aufmerksamkeit erregen. Bin unterwegs. Beeil dich. Oh mein Gott, Freunde, ist die Grafik geil, ey. Ach du Scheiße. Okay. Oh mein Gott, das Spiel ist so schön. Alter, die Grafik. So hübsch das Spiel. Alter Falter. Ich hoffe, ihr seid genauso begeistert wie ich von dem Spiel. Richtig, richtig geil. Aber das ist ja erst der Anfang. Lassen wir uns mal von dem Hauptteil überraschen. So, auf geht's. Ah, Jonah, Lara ich bin ist es. draußen. Sei vorsichtig, der Weg hinein ist voller Fallen. Trinity ist noch nicht fertig. Sie beschützen irgendetwas. Lara 6 ist Wochen. immer dasselbe Keine mit Spur, ihr, wenn ne? die riesige Flugzeuge, die Trinity-Zelle abstürzen, dunkle Aber die Leute Grotten. in der Stadt sind sehr aufgeregt, Oh Mann, weil oh zum Mann, Tag oh der Mann. Toten ein VIP zu Besuch kommt. Er heißt Dominguez. Sollten wir uns ansehen. Lara, mach keine Scheiße hier. Pass auf dich auf. Okay, die Empfindlichkeit ist noch ein bisschen niedrig. Müsste ich vielleicht gerne mal einen Tick höher stellen. Das schauen wir uns gerne mal an. Auf jeden Fall belassen. Sehr belassen. Überhangkanten. Drücken Sie W und drücken Sie dann Leertaste, um zur nächsten Kante zu springen. Alles klar, das, was ich gerade eben auch schon gemacht habe. Nur 1000-mal erklärt. Man kennt's, ne? Man kennt es. Boah, aber mega schön. Ach du Scheiße. Richtig, richtig, richtig schön. Okay, Freunde, wir müssen einmal gucken. In den Optionen, Empfindlichkeit, Gamepad, Maus und Tastatur. Da haben wir das. X-Achse Empfindlichkeit, Y-Achse. Stellen wir mal ein bisschen höher hier. So. Gut. Schließen. Jonah, ich Schon hab's mal ein bisschen geschafft. besser. Ich bin unterwegs. Bin fast da. Tut mir leid, dass ich nicht warten konnte. Sei vorsichtig.
Oh, Freunde, das sieht nicht gut aus. Ich ahne Böses, ich ahne Böses. Lara! Wow! Sieh dir das mal an. Die Recherchen haben sich wohl gelohnt. Jetzt wissen wir, wonach Trinity sucht. Ja, die wollten absolut nicht, dass wir das finden. Zum Glück hatten wir die Notizen deines Vaters. Ich habe gesehen, wo der Gang über dir eingebrochen ist. Soll ich mir die Wunde mal ansehen? Nein, es geht schon. Was ist das hier? Mystische Bilder. Die Inschriften bilden eine Art Rätsel. Rosa Fisch, Rosa Fisch. ein Berg mit silberner Krone. Hier hinten steht ein Datum. Aber ich glaube, da fehlt was. Es wurde anscheinend beschädigt. Vielleicht absichtlich. Wieso macht Trinity das? Normalerweise zerstören sie alles. Nein, ich glaube, der Schaden ist älter. Er verwischt hier seine Spuren. Oh, Lara. Oh, Lara. Lara! Wir müssen schnell hier weg! Lara! Komm jetzt! Los! Los! Schnell! Komm schon! Ohne deine Hilfe würde ich da drin immer noch Fotos machen. Ja, du wärst noch drin, aber Fotos würdest du nicht machen. Jonah. Hey, willst du dich frisch machen? Wir treffen uns im Café wieder. Angeblich ist Dr. Dominguez heute Abend dort. Klingt gut. Ich beschäftige mich mit dem Rätsel. Mal sehen, was es mit dem Datum auf sich hat. Ja, rosa Fisch, Berg mit silberner Krone. Ich versuche was rauszufinden. Ach übrigens, in dem Café soll es verdammt gutes Essen geben. Ich kenne den Koch. Ach, ich krieg jetzt nichts runter. Was? Nach dieser Aktion? Ich bin am Verhungern. Ich könnte einen Wal verdrücken. Da ist er. Weißt du schon mehr über Dr. Dominguez? Nicht viel. Er leitet ein paar Ausgrabungen von Trinity. Mein Vater erwähnt ihn in seinem Tagebuch. Mehrere Male. Er ist Experte für präkoloniale Ruinen. Offenbar ist er überall gern gesehen. Er macht viel Gutes für die Stadt. Wie geht's deinem Bein? Jonah, sieh mal. Das Rätsel ist eine Wegbeschreibung. Um die verborgene Stadt zu finden, gehe entlang der Küste nach Süden bis zum Rosa Fisch. Dazu habe ich was gefunden. Es gibt rosa Delfine. Die gibt es nur im Amazonas. Es geht weiter. Dann verfolge das Herz der Schlange bis zum Berg mit der silbernen Krone. Und das hier. Das ist die Konstellation Hydra, die Schlange. Dieser Stern ist das Herz. Er steht im Südwesten. Also südwestlich vom Amazonas. Brasilien. Peru. Peru? Okay, das Datum von den Ruinen. Sieh es dir genau an. Es ist beschädigt. Diese Zahl sieht wie eine 13 aus. Aber was, wenn es eigentlich eine 8 ist? Mit Präzession könnte... Präzession. Die Erde ist geneigt, deswegen sieht man die Sterne an verschiedenen Stellen des Horizonts. Besonders wichtig, wenn man bei Nacht navigiert. Okay. Okay. Nach dem Maya-Kalender macht das einen Unterschied von 2000 Jahren aus. Damals deutete das Herz der Schlange genau nach Westen. Also deswegen Peru und nicht Brasilien. Trinity sucht an der falschen Stelle. Ja, genau. Ich bin ganz sicher, dass der Berg mit der silbernen Krone in Peru ist. Aber es geht noch weiter. Irgendwas mit einem Schlüssel. Die verborgene Stadt. Wonach sucht Trinity dort? Doktor, Sie haben etwas gefunden? Wirklich? Das muss ich sehen. Hast du das auch gehört? Mal sehen, wohin er geht. Warte, Moment. Der Ort ist gut bewacht. Sie dürfen uns nicht erkennen.
Oh, Trinitys Leute sind Freunde. bewaffnet. Und Geil. sie haben Verstärkung dabei. Ich gehe Ich hoffe, Ihnen ihr aus seid dem Weg. genauso Es soll gehypt nicht wie so ich. enden wie bei unserer letzten Richtig Zelle. Bock habe ich. Sie wissen, dass wir bei der anderen Stätte waren. So viel zum Thema Freizeit. Wo ist Dominguez hin? Weit kann er nicht sein. Wahrscheinlich irgendwo im Hof. Ja, Sehen wir uns um. jemand muss etwas wissen. Die neue Anbu Hey, Croft. Sammy, wie läuft's bei dir? Mal schauen, vielleicht weiß sie ja was. Vielleicht kann sie uns was sagen. Unglaublich, was? Der Junge hat die Ofrendas getrunken. Oh je, ich war als Kind bestimmt genauso unartig. Bestimmt Tequila. Kein Grund, ihn zu bestrafen. Das erledigt ganz allein der Tequila. Er hat genug getrunken. Siehst du was? Nein, suchen wir weiter. Dann suchen wir mal weiter. Mit Lara an meiner Seite ist es ja ein Kinderspiel, also. Schau, für meinen Vater. Ich könnte eine für meine Mutter anzünden. Ich mag keine Menschenmengen. Sind hier Sturmwachen oder Todlose lieber? Nein, schon okay. Ja, Jungs, ich hätte schon Bock gehabt, mehr so mit dem Controller Jonah, zu hier ist zocken. ein Ich glaube, das wäre ein bisschen einfacher gewesen, aber ich schaue für die Tastatur mal aus, die macht das auch. Ach so, und es tut mir übrigens auch leid, dass ich das Spiel nicht schon früher gebracht habe. Du hast Eindruck auf Doch, die ich hatte ja in letzter Zeit, Gefällt mir also hier. in den letzten Tagen Für hatte ich ja Menschen. Probleme mit meinem Internet. Und sorry, dass ich dazwischen quatsche. In den letzten Tagen hatte ich ja das Problem mit meinem Internet. Und das habe ich jetzt seit heute auch wieder. Deswegen kann ich auch endlich mit diesem Projekt durchstarten. Und ich hoffe, ihr erfreut euch trotzdem an dem Projekt. Ich habe einfach mega Bock auf das Spiel. Und ich hoffe, ihr habt auch mega Bock drauf. Genießt es, Leute. Genießt es. Es wird geil. Einfach nur geil. Danke. Passt auf, dass uns niemand folgt. Ich finde bestimmt einen anderen Weg über die Mauer. Ich kümmere mich um die. Hey Jungs, wie läuft's bei euch? Gut. Hier ist kein Zutritt. Ich habe gehört, hier soll eine richtig heiße Fiesta steigen. Chicas mit Totenkopf-Make-up und so. Habt ihr das auch gehört? Das ist nichts für Touristen. Aber Maria hat mich eingeladen. Kennt ihr sie? Sie ist meine Cousine, meine Abuela. Kommt von hier, wenn es nicht so aussieht. Gott segne sie. Ich wollte ihr ein Opfer bringen, oder wie nennt ihr das mit den Decken noch gleich? Ach, schon gut. Wisst ihr was? Ich sehe ja, ihr Jungs habt zu tun. Ich will euch nicht weiter belästigen. Also, weitermachen. Danke für eure Hilfe. Dank euch sind wir sicher. Bis dann. Und schwuppsdiwupps sind wir Jonah, über die ich bin Mauer. Gut. Vorhin waren keine Wachen am Tor. Dominguez hat Verdacht geschöpft. Typisch Lara. Klettert an allem herum. Verzeihung. Da ist so eine Mauer doch kein Hindernis. Oder so ein Gittertor. Man kennt es, ne? Man kennt's. Na Freunde, was geht? Hm? Hallo? Hi. Hi, ich bin Ambu Croft. Hallo? Hi. Trotz des Fiaskos Ambu in Croft. Brasilien Hallo. zweifelt niemand an ihrer Führung der Organisation. Wir können jetzt nicht aufgeben. Ja, Sir. Okay, Wir sind so zu nicht. allem bereit. Und dann reden wir mal mit dem Typen hier auf dem Stuhl. Wir haben es nie in die Flitterwochen geschafft. Mein herzliches Beileid. Vielleicht mache ich die Reise allein. Ja, dann mach sie alleine. Ist auch kein Problem. Hab Spaß. Genieß dein Leben, du bist noch jung. Let's go. Hi. Okay. Gehen wir mal nach vorne. Und schauen, was da so abgeht. Komme ich überhaupt durch? Hä? Hallo? Geht's lang? Okay, ich bin verwirrt. Komme ich hier durch? Ah, okay. Verzeihung. Lara regelt das. Alles klar. Okay, danke. Jonah, Dominguez führt nicht nur diese Zelle. Ich glaube, er ist der Chef von Trinity. Wir müssen vorsichtig sein. Lara, Ja, du hast recht.
Entschuldigung, sorry. Mein Fehler. Bro, sorry, habe ich gesagt. Alles gut, chill. Oh, sieht das geil aus. So schön, das Spiel. Meine Fresse. Jemand hat an Stätte 1 eine Falle ausgelöst. Wahrscheinlich Croft. Moment. Was ist? Ich will Bestätigung, Commander. Keine Vermutungen. Ich sorge für visuelle Bestätigung. Jonah, Sie haben mich vielleicht bemerkt. Ich nehme die Seitengasse. Ich finde einen anderen Weg. Okay, dann nehmen wir die Seitengasse. Auch kein Problem. Okay. Doctor, son muchos de sus hombres. Sicherheit geht immer vor. Du bist sehr großzügig, danke. Wir sollten gehen. So ein netter junge Herr, der Doktor. Der kann doch niemals böse sein, oder? Der ist doch ein ganz lieber. Hey. Hi. Hallo. Ist das jetzt gerade mein Telefon? Dominguez will sein? bestätigt haben, dass Croft hier ist. Du hast das Foto. Weiblich, kaukasisch, Anfang 20. Verstanden? Gut. Und? Sie finden sie. Gut. Ich will, dass niemand hier reinkommt. Okay, der Doc scheint ja über uns Bescheid zu wissen. Irgendwas weiß er ja anscheinend. Ey, Amigo, Hey, ganz ruhig. raus aus meinem Büro. Wie bitte? Mach die Tür zu, wenn du gehst. Jawohl. Tolles Büro, Kollege. Ich gehe gerne. Alles klar. Keine Sorge. Lauf. Spiel. Werte wie an dieser Stätte haben wir noch nie gesehen. Das ist der Schlüssel zur nächsten Phase. Wenn es das ist, sind wir bereit. Okay. In diesem komischen... In der Tasche da hinten, da muss sie ja wohl ihren Bogen drin haben, wenn ich mich nicht irre. Oh, ich freue mich schon wieder Sie richtig, sind in den der Bogen Ausgrabungsstätte. zu schießen. Da ist ein Zaun und am Tor steht eine Wache. Ich finde einen anderen Weg. Ich habe eine gute Beobachtungsposition. Okay, jetzt wird's auch mal schneller hier endlich. Okay, hier kann ich wohl nicht lang, mit Sicherheit nicht. Der wird mich wohl direkt sehen. Deswegen gehen wir mal hier durch. Gibt's hier noch irgendwas? Ne. Hey! Ah, okay. Doppel-Leertaste. Krass, Freunde, Alter. Ich kann nicht genug über diese Grafik staunen, ne? Ist das geil. Der Hype ist sowas von da, ne? Ja, da ist ihr Bogen. Geil. Sehr schön. Hinter diesen Ruinen steckt mehr. Ich hoffe, das sind auch wieder die Teile, die man so finden kann von den Waffen und dieses Upgraden von den Waffen. Eine Das wird mega Maya-Pyramide. nice. In so einer Art Höhle. Faszinierend. Okay, hier ist eine Nähe. Okay, ich kann mich ducken. Ich kann auch sprinten. Hörweite. Nein, nein, bitte. Mach es doch jetzt nicht noch schlimmer. Kann ich hier hoch? Ja. Es ist deine Schuld. Okay, das sind die ersten Gegner, Jungs. Komm schon. Mach endlich. Mit F. Okay. Oh, sie geht aber direkt zur Sache, ne? Ich bin ein Regierungsbeamter. Direkt mit dem Messer in den Rücken. Ist zwar ein bisschen hinterhältig, aber Der Archäologe. das ist Lara, ne? Ihr Arbeitsvertrag Komm schon, komm wurde schon. aufgelöst. Bitte nicht. Ich hab Geld. Ich kann bezahlen. Sauberer Kopfschuss. Okay, das Aiming ist natürlich ziemlich geil mit Maus und Tastatur. Das hat auf jeden Fall was. Du Egal in arbeitest für welchem Trinity. Spiel. Was haben die gefunden? Sie haben sehr lange nach dem Eingang des Tempels gesucht. Wir haben ihn gefunden. Ich muss meine Schwester warnen. Sie wird bald hier sein. Jonah. Der ist aber schnell weg. Trinity wollte gerade einen Archäologen töten. Oh Gott. Ich muss das finden, wonach sie suchen. So, Freunde, das waren unsere ersten Commander Gegner. Rogue. Okay. Alle Teams bereit machen für Operation Blackout.
dann unterbrech mich eben. Ist in Ordnung, Kollege. Also, Freunde, das waren unsere ersten beiden Gegner. Einmal das okay, da bin ich bis abgeschweift. Das hinterhältige Töten und den Bogenschuss. Und ja, deswegen würde ich jetzt auch sagen, es tut mir sehr leid. Ich denke mal, ihr möchtet mehr sehen. Aber das war's dann auch schon wieder mit diesem Part. Und wenn ihr Bock auf dieses Spiel habt, lasst doch mal ein kleines Feedback da. Sagt mir, wie ihr es findet. Ob es auch von der Soundqualität her in Ordnung ist. Von der Lautstärke soll ich ein bisschen leiser machen oder lauter. Kennt ihr ja schon, habe ich schon oft genug gesagt. Sagt mir das mal. Und ich hoffe, ihr freut euch auf einen neuen Part und mehr zu sehen von diesem Spiel. Also ich bin echt mega im Hype. Ich hoffe, ihr bleibt und seid im Hype. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Part. Auf Wiedersehen, Freunde.